Hey Leute, ich bin Tobias Becker und willkommen auf meinem Kanal. Hier dreht sich alles um nützliche Tipps für Autofahrer, vom Fahren über die Wartung bis hin zu Reparaturen. Wenn ihr euer Auto besser verstehen und pflegen wollt, abonniert gerne, um keine Infos zu verpassen. Also, lass uns gehen. Warum Bremsen im Auto quietschen können. Die wichtigsten Gründe, Optionen für die Lösung des Problems, Bremsbeläge. Am Ende des Artikels finden Sie ein Video über die Ursache des Quietschens beim Bremsen. Ein ziemlich unangenehmes Geräusch machen quietschende Bremsen des Autos. Unabhängig davon, ob es sich bei dem Bremsen des Autos um Trommel- oder Scheibenbremsen handelt, ist das Geräusch meist dasselbe und nicht sehr angenehm. Anhand des Geräuschs von quietschenden Bremsen können Sie die Ursache sogar schon vor der Reparatur oder der Fahrt zum Autoservice feststellen. Zu sagen, dass die Ursache für quietschende Autobremsen auf den Verschleiß der Teile zurückzuführen ist, wäre zu hart. Es kann eine Vielzahl von Problemen geben und auch banale Materialunverträglichkeiten bei Neuteilen führen zum Auftreten eines solchen Gerausches. Bis heute sind die häufigsten als die üblichen Scheibenbremsen. Betrachten wir ihre Struktur und die wichtigsten Details. Wie die Scheibenbremsen des Autos angeordnet sind. Um zu verstehen, wie die Scheibenbremsen eines Autos aufgebaut sind, genügt es, die wichtigsten Teile zu betrachten, wofür sie zuständig sind und nach welchem Prinzip sie funktionieren. Je nach Automarke und Modell können sich das Aussehen und die Form der Elemente ändern, aber die grundlegenden Details bleiben unverändert. Der Name Scheibenbremsen leitet sich vom Hauptelement ab, der Bremsscheibe. Je nach Automarke gibt es gewöhnliche, beluftete, gelochte und sogar aus verschiedenen Materialien hergestellte Bremsscheiben. Die Bremsscheibe ist starr an der Radnabe befestigt und wird zusammen mit dem Rad des Fahrzeugs betätigt. Erfahrene Autofahrer können an der Bremsscheibe erkennen, wie oft das Auto in letzter Zeit benutzt wurde, wie der Fahrer gefahren ist und wie das Auto im Allgemeinen gepflegt wurde. Die Bremsbeläge werden nämlich viel häufiger gewechselt als die Bremsscheibe, was bedeutet, dass die Bremsscheibe abgenutzt sein kann. Wenn die Bremsscheibe rostig ist, deutet dies darauf hin, dass das Auto lange Zeit unbenutzt und an einem feuchten Ort abgestellt war. Dann ist der Bremssattel kein unwichtiges Element. Er enthält alle nachfolgenden Elemente, die an dem Bremsmechanismus beteiligt sind. Im Inneren befinden sich meist zwei Bremsbeläge, ein Paar für jedes Rad, sowie ein Kolben, der andere Elemente des gesamten Mechanismus antreibt. Wenn das Bremspedal betätigt wird, wird der gesamte Bremsmechanismus aktiviert. Zuallererst wird der Kolben betätigt. Dann wird die Kraft auf die Beläge übertragen, die ihrerseits auf die Bremsscheibe drücken. Dadurch entsteht ein Widerstand gegen die Bewegung der Bremsscheibe, der das Fahrzeug zum Stillstand bringt. Zusätzlich zu den oben genannten Teilen gibt es mindestens 8 weitere Elemente im Bremsmechanismus, die quietschen oder andere unangenehme Geräusche verursachen können. Normale Bremsenvibrationen. Alle Teile sind neu und von höchster Qualität, aber warum quietschen die Bremsen? Die Antwort ist ganz einfach, es handelt sich um ein normales Phänomen und einen natürlichen Vorgang. Wenn der Bremsmechanismus betätigt wird, drücken die Bremsbeläge gegen die Scheibe, vibrieren und stoppen sie. Je größer die Radkasten des Fahrzeugs sind, in der Regel Fahrzeuge der SUV-Klasse, desto stärker wird der Schall verstärkt. Es lohnt sich auch, die Umgebungstemperatur zu berücksichtigen. Je höher die Temperatur ist, desto stärker ist das Geräusch. Aufgrund der daraus resultierenden Temperatur im Bremsmechanismus haben die Beläge und die Bremsscheibe keine Zeit, sich abzukühlen. In solchen Momenten quietscht selbst der funktionstüchtigste Bremsmechanismus. Um dieses Ärgernis zu beseitigen, muss man die richtigen Beläge wählen. Einige Hersteller bauen spezielle Beläge ein, die solche Resonanzen dämpfen. Die zweite Möglichkeit, das Quietschen loszuwerden, ist jedoch nicht die zuverlässigste. Machen Sie 1 oder 2 Schlitze auf dem Belag, 2 bis 4 mm breit. Das Bremsenquietschen wird verschwinden, aber man sollte sich darüber im Klaren sein, dass auch die Kontaktfläche zwischen den Teilen kleiner wird. Dadurch verschlechtert sich die Qualität des Bremsmechanismus und der Bremsweg wird langer. Quietschen durch überhitzte Bremsscheiben. Man muss auch wissen, wie man die Bremsen im Auto richtig bedient. Manchmal kann Unerfahrenheit sie einfach kaputt machen. Auf den ersten Blick gibt es keine sichtbaren Mangel, aber erst das Quietschen und andere ungewohnte Geräusche machen Sie auf eine Fehlfunktion aufmerksam.
Ein recht häufiges Problem kann eine banale Überhitzung der Bremsscheibe sein. Ständige Belastung und hohe Temperaturen verformen die Bremsscheibe einfach. Es ist die Veränderung der Geometrie einer glatten Scheibe, die das Quietschen verursacht. Die Unebenheiten der Scheibe kommen mit anderen Teilen des Bremsmechanismus in Berührung, was zu einem Quietschgeräusch führt. Das Geräusch kann entweder kurz, aber häufig oder lang anhaltend sein. Um das Quietschen im Falle einer überhitzten Bremsscheibe zu beseitigen, muss einfach die Scheibe selbst ausgetauscht werden. Von einer Reparatur einer verformten Scheibe kann nicht die Rede sein, sie sollte nur ausgetauscht werden. Der Fahrer sollte daran denken, dass er bei langerem Gebrauch der Bremse das Pedal mindestens einige Sekunden lang loslassen muss, damit die Teile des Mechanismus abkühlen können. Warum sind in den Bremsen des Fahrzeugs unvertragliche Materialien enthalten? In der Regel tritt diese Situation nicht unmittelbar nach dem Austausch von Teilen des Bremsmechanismus auf, sondern erst nach einer kurzen Zeitspanne. Der Grund dafür ist, dass dieselben Belage im Werk mit einer speziellen Schicht überzogen werden, und bis diese abgenutzt ist, vergeht Zeit. Trotz der Tatsache, dass die Hersteller bei der Herstellung von Bremsbelagen meist die gleichen Bestandteile verwenden, setzt jeder nach eigenem Ermessen ein anderes Verhältnis ein. Die gleiche Situation mit unterschiedlicher Anzahl von Bauteilen gilt für Bremsscheiben. Das Quietschen entsteht durch die unterschiedliche Anzahl der Bauteile und die Reibschicht auf den Arbeitsflächen. In einigen Fällen verschwindet das Quietschen nach dem Lappen der Teile, aber manchmal bleibt es bestehen. Die einzige Möglichkeit, das ständige Quietschen in einer solchen Situation zu beseitigen, ist der Austausch eines der beweglichen Teile. Ein weiterer Grund für das Auftreten von Quietschgeräuschen selbst bei kürzlich ausgetauschten Teilen ist eine Überhitzung der Elemente. In der Regel handelt es sich um eine Erwärmung der Teile und eine plötzliche Abkühlung. Es ist fast unmöglich, mit Sicherheit zu sagen, wann dies geschehen kann, denn es kann viele Situationen geben. Die häufigsten sind das Eintauchen in Wasser nach einer langen Bremsung oder das Abkühlen von Teilen in der Waschanlage nach einer langen Fahrt. In der Regel kann dies bei heißem Sommerwetter passieren. Nach einer Fahrt durch die Stadt, häufige Stopps an Ampeln, Staus und andere Momente auf der Straße und einer kurzen Fahrt zur Waschanlage. Waschen Sie die Räder nicht sofort, sondern lassen Sie das Auto mindestens 5 bis 10 Minuten stehen. Besonders bei heißem Wetter. Die Bremsbelage und die Bremsscheibe kühlen ab, und es kommt nicht zu einer Verformung der Elemente. Ein solches Problem lässt sich nur durch den Austausch der Bremsbelage beheben, da das Quietschen sonst nicht verschwindet. Die Situation ist nicht eilig, aber es ist besser, den Austausch nicht zu verzögern. Quietschen durch neue Belage. Die moderne Technologie ermöglicht es den Herstellern, immer neue Varianten von Bremsbelagen zu entwickeln. Neue Materialien, Beschichtungen und Technologien ermöglichen es, gute Ergebnisse zu erzielen. Es kommt jedoch häufig vor, dass sie neue Belage einbauen und ein Quietschen zu hören ist. Kein Grund zur Sorge, denn neue Belage sind oft mit einer speziellen Schutzschicht versehen. Die Beschichtung selbst besteht aus speziellen Verunreinigungen, die das unangenehme Quietschen verursachen. Solange diese Schicht nicht abgenutzt ist, wird das Quietschen nicht aufhören. Je nach Fahrweise des Fahrers hängt die Abnutzungsgeschwindigkeit der Schutzschicht direkt von der Geschwindigkeit der Abnutzung ab. Es lohnt sich nicht, ein Service Center zu kontaktieren, eine Tankstelle aufzusuchen oder die Belage selbst zu wechseln. Viele Autofahrer raten, das Auto auf eine Geschwindigkeit von 100 km pro Stunde zu beschleunigen und dann abrupt anzuhalten. Vergessen Sie in diesem Fall nicht, die Sicherheitsmaßnahmen zu beachten. In einer solchen Situation sollte die Schutzschicht schnell abnehmen oder ganz verschwinden. Schmieren Sie den Bremsmechanismus. Wie alle anderen Mechanismen bedürfen auch die Bremsen des Autos der Pflege und rechtzeitigen Inspektion. Da die Räder immer die ersten sind, die von schlechten Witterungsbedingungen betroffen sind, sind auch die Elemente des Bremssystems betroffen. Am häufigsten werden die Teile durch Wasser oder Staub in Mitleidenschaft gezogen. Es ist eine Sache, wenn man das Bremspedal betätigt und ein Quietschen auftritt, aber es ist eine andere Sache, wenn man das Pedal loslässt und das Quietschen anhält und auch beim Beschleunigen bestehen bleibt. Dies ist ein direktes Anzeichen dafür, dass eines der Teile des Bremssystems geschmiert werden muss. So sollte beispielsweise der gleiche Kolben von Zeit zu Zeit geschmiert werden, da er zwar funktioniert, aber nicht mehr in die Ausgangsposition zurückkehren kann. Bei einem starken Blockiermechanismus können die Belage und die Scheibe schnell verschleißen.
Viel schlimmer ist es, wenn die Bremsen überhaupt blockieren, was dann zu einem Unfall führen kann. Es lohnt sich nicht, ein solches Problem auf die lange Bank zu schieben. Am besten ist es, sofort herauszufinden, welches der Elemente die Arbeit stört, und es zu schmieren. Als Schmiermittel eignen sich Maschinenol oder Lithol. Nachdem wir die Hauptursachen für das Auftreten von Bremsenquietschen betrachtet haben, können wir sagen, dass es von Zeit zu Zeit immer noch notwendig ist, sich um die Teile zu kümmern und die abgenutzten Elemente rechtzeitig zu ersetzen. Oft deutet das Auftreten von Quietschen darauf hin, dass die Belage oder die Scheibe abgenutzt sind und bald ersetzt werden müssen. Es ist möglich, dass Staub, Wasser oder andere kleine Partikel in den Bremsmechanismus gelangt sind, die ebenfalls ein Quietschen verursachen. Viel schlimmer ist es, wenn nicht rechtzeitig ausgetischte Teile zum Verklemmen von Zylindern oder Bremssattel fuhren. Das Auto kann die Bremsen verlieren oder im Gegenteil, im unpassendsten Moment bei hoher Geschwindigkeit können die Bremsen blockieren. Videoübersicht über die Ursache des Quietschens beim Bremsen.